Willkommen zurück bei Running Torchlight. In den letzten Jahren habe ich mich sehr viel mit meiner MZ ES 150 beschäftigt und wir hatten auch wirklich sehr viel Spaß miteinander. Aber nun gibt es eine neue in meinem Leben. Anfang des Jahres habe ich mir eine neue MZ geholt. Das bedeutet aber nicht, dass die ES wegkommt, nein, sie dürfen friedlich miteinander koexistieren. Und trotzdem werde ich in der nächsten Zeit nur Augen für meine neue haben und male mir unsere Zukunft in den schönsten Farben aus. Übrigens, wenn euch dieses Video sehr gut gefällt, schaut unbedingt auf meinem Kanal vorbei, Running Torchlight. Dort habe ich noch viele andere Videos über MZ. Und gebt mir auf jeden Fall einen Daumen nach oben und lasst mir am besten noch ein Abo da. Hier seht ihr also meine neueste Errungenschaft, die MZ TS 250-1. Dieses Motorrad habe ich mir schon im März 2023 gekauft, hatte es aber zunächst auf die Seite gestellt, weil ich ja noch mit meiner ES 150 beschäftigt war. Jetzt, da der Herbst anfängt, habe ich jetzt einen Tausch gemacht. Die ES ist ins Außenlager gekommen und dafür ist es die TS 250 hier. Und ich freue mich schon riesig drauf, an dieser Maschine zu schrauben. Und natürlich möchte ich über dieses Motorrad auch ganz viele Videos machen. Zunächst mal möchte ich allgemein über dieses Motorrad erzählen. Das ist eine TS 250-1, nicht zu verwechseln mit der TS 250. Die sehen sich zwar zum Verwechseln ähnlich, aber unterscheiden sich doch in einigen Merkmalen voneinander. Kern dieser Erneuerung war der Motor. Sie ist die erste MZ mit serienmäßigem 5-Gang-Getriebe. Außerdem wurden auch die Wellendichtringe vom Inneren des Motors an die Außenseiten verlegt und das bedeutet, dass man sie wechseln kann, ohne den Motor zu spalten. Zweiter Unterschied war das Vorderrad. Die TS 250 hatte ein 16 Zoll Vorderrad, die 250-1 hat ein 18 Zoll Vorderrad. Das wurde gemacht, um das unruhige Lenkverhalten der Vorgängerin zu verbessern. Ebenso ein Meilenstein war die Federgabel. Der technische Aufbau wurde grundlegend vereinfacht, bei gleichbleibender guter Funktion, also war diese Gabel sehr viel besser zu warten und auch sehr standfest. Der Rest des Motorrades entspricht tatsächlich der Vorgänger TS. Jetzt möchte ich näher auf die Besonderheiten dieser TS eingehen. Und zwar hat sie Merkmale, die sie als eine Behördenmaschine identifizieren. Der Polizist ist darauf gefahren. Es gab wohl Polizisten, die hatten grüne Polizeimotorräder und es gab Polizisten, die hatten quasi zivile Motorräder. Man nannte diese Polizisten ABV, das war der Abschnittsbevollmächtigte. Und diese Behördenmaschinen hatten besondere Ausstattungsmerkmale. Zunächst einmal waren es immer Standardausführungen. Und das erkennt man bei der TS daran, dass keine Chromblenden am Tank sind, auch keine polierten Aluteile und kein Drehzahlmesser. Trotzdem hatten sie Zubehör, nämlich die Knieschutzbleche. Was zivile TS-Modelle nicht bekommen haben, waren die Einzelsitze. Denn für die Einzelsitze braucht es bei der TS einen besonderen Rahmen. Das ist nämlich der NVA, also der Militärrahmen. Die Aufnahmen für die Einzelsitze sind nämlich andere als die für die Sitzbank. An diesen Merkmalen erkennt ihr also, dass dies eine besondere Maschine ist, die sich nicht jeder im Laden kaufen konnte. Trotzdem ist sie in zivilen Besitz geraten. Meine TS hier ist Baujahr 1980. Ich habe den originalen Fahrzeugbrief, aber der ist mit 1987 datiert. Was ist also zwischen 1980 und 1987 passiert? Nun, ich gehe davon aus, sie war im Behördenbetrieb. Dann wurde sie veräußert in privaten Besitz und der Brief wurde ausgestellt. Der neue Besitzer hat sie dann sage und schreibe von 1987 bis 1988 gefahren und hat sie dann in der DDR noch abgemeldet und stillgelegt. Ich habe sie dann von einem freundlichen Handwerksmeister in Bayern vor ein paar Monaten gekauft. Jetzt schauen wir sie uns mal genauer an. Der Kilometerstand beträgt 14.754. Das ist wirklich nicht viel. Kann das der originale Kilometerstand sein? Das würde bedeuten, dass dieser Motor vermutlich noch gar nicht überholt wurde. Das werde ich feststellen, wenn ich den Zylinderdeckel aufmache und auf den Kolben schaue. An dieser TS finde ich auch sehr schön, dass sie die Standardausführung ist und deshalb kein Drehzahlmesser hat. Sie hat also den Tacho in der Lampe
und nicht am Lenker befestigt. Das gibt hier noch mehr diesen Oldtimer-Look. Ich finde auch schön, dass sie noch die Chromarmaturen hat und nicht die späteren schwarzen Plastikarmaturen. Seht ihr diese schwarzen Kabelbinder? Ich gehe stark davon aus, dass das auch noch Werksoriginal ist. Das hier sind so eine Art Gummibänder, die mit Nieten zugeknöpft wurden. Die sind an diesem Motorrad noch überall verbaut. Ich finde es bemerkenswert, dieser Gummi, der fühlt sich noch absolut elastisch an, der ist nicht ausgehärtet. Ich glaube, die hatten damals den besseren Gummi als wir heute. Ein weiteres Highlight ist die zweifarbige Hupe. Auch das vordere Schutzblech sieht noch echt super aus. Und was ich so krass finde ist, hört ihr das? Das ist einfach so massiv und steif gebaut und aus Blech. Klar ist Plastik leichter, aber irgendwie finde ich es geil, dass hier alles aus Blech ist. Und Blech ist noch nicht einmal das edelste Material hier. Klar, dass der Motor aus Aluguss ist, aber das hier, das ist auch Aluguss. Ich finde das einfach der Hammer. Von der Qualitätsanmutung her ist es doch einfach nur Spitzenklasse. Ich frage mich, ob das der originale Tankdeckel ist. Die größten Gebrauchsspuren hat dieses Motorrad am Tank. Hier sind ein paar Kratzer. Das ist bei ganz vielen MZ-Motorrädern so. Irgendwie haben die Leute damals zu weite Kleidung getragen. Aber ich werde das so lassen. Ich habe nicht vor, diese Maschine neu zu lackieren. Die allermeisten MZ-TS sind heute mit Chromblenden unterwegs. Das war natürlich damals sehr begehrt und ist natürlich auch sehr schön. Aber genau aus diesem Grund finde ich es besonders, dass diese TS keine Chromblenden hat. Ach ja, und einen Seitenständer habe ich natürlich auch schon dran. Schaut mal die Federbeine an. Die sehen so matt aus, aber das ist nur so Schmodderdreck. Wenn ich die poliere, werden die wieder glänzen wie neu. Auch einen schönen Kennzeichenhalter habe ich hier. Ich finde auch das Rücklicht echt schön. Sieht aus wie neu. Jetzt mal ein Rätsel. Schaut euch mal die Einzelsitze an. Einer davon ist original und einer ist ein neuzeitlicher Nachbau. Könnt ihr sagen, welcher? Okay, ich verrate es euch. Der vordere Sitz ist neu. Den habe ich bei Gysi bestellt. Ein echtes Schmankerl für mich war auch der Sozius-Sitz. Den kann man nämlich aufklappen, da ist ein Schloss hinten eingebaut. Und was finde ich dort? Nun, das war so eine Sensation. Darüber verrate ich jetzt nichts und mache lieber darüber noch ein extra Video. Natürlich sind überall noch SK-Schrauben dran. Die Schlitzschrauben geben oft Aufschluss darüber, ob an diesem Motorrad schon viel geschraubt wurde. Ich denke, dass ich die Verkabelung etwas aufräumen werde. Die Kniebleche sind natürlich ein Kuriosum. Einerseits schützen sie vor Wind und Wetter, auf der anderen Seite machen sie das Motorrad natürlich weniger windschlüpfrig und auch die Wartung ist etwas schwieriger. Man kommt ja kaum an den Zündkerzenstecker ran. Wenn ich mir hier so mal die sturzrelevanten Stellen anschaue, ja okay, da war wohl mal was. Auch der Auspuff sieht noch gut aus. Klar, hier sind ein paar Rostbeulen, aber die lassen sich bestimmt noch wegpolieren. Wollt ihr mal sehen, wie die alte Dame untenrum aussieht? Dass der Motor untenrum so ölig ist, habe ich vor dem Kauf bereits gesehen und das hat mich überhaupt nicht abgeschreckt. Ich gehe ja davon aus, dass ich den Motor sowieso überholen muss. Ob das wirklich so kommt
Und welche Überraschungen die MZ TS 250-1 noch für mich bereithält, das seht ihr bald hier bei Running Torchlight. Also bleibt dran, bis bald!